So, jetzt. Sorry, Peter. War gar net da. So, haben einen Kaffee gemacht. Machst mit? Machst du mit? Ja, keine Ahnung, den Manhunt wahrscheinlich. So, jetzt wart mal. Ja. Ja. So. Ja, is mittelschwer, das Ding, kann ich mal sagen schon mal, ne? Mittelschwer. Ja. Also, nicht schwerer wie vorher. Ja, dann is schon mal gut. Mein Team hat die Daten vom Kenly College analysiert und eine Bedrohung entdeckt, die Sie untersuchen müssen. Melden Sie sich bei Torres am Weißen Haus. Echo, Vanguard hat Ihnen was dagelassen. Folgen Sie den Brotkrumen zu Ihrem Geschenk. Agent fordert Verstärkung an. Das ist eine lange Mission, ich weiß nicht, ob wir die schaffen bis dahin. Nachher. Brotkrumen zum Geschenk folgen, okay. Und wo muss ich jetzt da hin? Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Sag ich dir gleich. Gehst im Weißen Haus rein und in den Keller runter. Da ist ein Rechner, den musst du anmachen. Achtung, nicht autorisierte Netzwerkzugriffe erkannt. Geradeaus durch den Keller. Warte mal. Hier. Hier rum. Was? Wärmer. Nee, Moment. Hier runter. Oh, es wird wärmer. Oh, siedend heiß. Scheiße. Keller. Ja, zurück und dann hier rum, genau. So, dann machen wir da den Rechner an. Rechts. Willkommen daheim, Agent. Verzeihen Sie die Schockbehandlung in New York, aber wir mussten sichergehen, dass Sie bereit sind, sich uns anzuschließen. Ich weiß nicht, wem Sie die Treue halten. Schließlich haben Sie mich schon mal getötet. Kelso vertraut auf Ihre Fähigkeiten. Aber ich nehme nicht jeden in meine Organisation auf. Das musste ich auf die harte Tour lernen. Läuft, ne? Geht. Also, ich habe einen kleinen Test für Sie. Wieso geht der bei mir nicht? Sind Sie wirklich bereit zu erkennen, wie tief dieser Kaninchenbau ist? Ich hoffe. Ach, den hab ich schon offen. Also Betonstein. Ist ein Kontrollpunkt, da müssen wir hin. Aha, ja. Viel Glück bei der Jagd, Agent. Fernverbindung verloren. Ja, mal gucken. Echo, melden Sie sich am Judiciary Square. Wo das war jetzt, weiß ich jetzt nicht genau. Jetzt hat es rausgehauen, oder? Judiciary. Also ja. Dann erstmal ins Safe House rein am besten, genau. Ah, ja. Gehen wir rüber. Haben sie noch bis 4:30 gebraucht heute, Willen. Ja, genau. Ding, du, das ist ein Ding, du, ja. Du hast schon hübsch lang gebraucht, aber das ist jetzt ja sowieso die Zeit, die wo ich penne. Ja, ja. Also von dem her scheißegal. Genau. Ups, was geht jetzt? So, dann markieren, dann gehen wir los. Ja, das ist noch einfach jetzt. So, dann geht's los. Oh, ich komme. Oh, so. Scheiße. Ich lauf schon mal langsam vor. Na ja, na. Kommt schon. Ja. Nicht so schnell. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Ich bin noch gar nicht wach. Ja, die anderen hier, manche, der Herber, dem anderen Clan, der ist irre schnell, du. Komm ich gar nicht mit. Ah, da sind schon welche, kommen schon welche. Mach ich mal anders jetzt, zack, drauf. Geht. Die kommen von allen Seiten, musst du aufpassen. Ich versuch. Ja. Na, wo is er denn? Da is er. Da hin. So. Mal die anderen holen. Verstärkung unterwegs. Achtung, Karre. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ein Grillhähnchen bin ich. Ja. No? Fuck. Ach, da oben ist Sani. Kein Wunder, ja. Ah, den muss ich mal flankieren hier. Achtung, Karre. Trifft nix. Bin wieder, der trifft nix. So, der eine ist raus. So, dann ist raus. Wir brauchen das Geschütz. 13 Stöcke. Super. Ein leichtes Ziel, was auf mich abgesehen. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Oh, ich hab keine Kugeln. Ich hab keine Kugeln mehr. Ich hab keine Kugeln mehr. Scheißendreck. Dann muss noch mal zurückgehen, wenn wir hier Ruhe haben. Erstmal weg. Baskets. Ja, war hartnäckig. Katzen. Zack, ja. Ja, ja. Den kriegen mer noch da oben. Gar nix im Moment. Der haut ab. Immer hinterher. Gleich mal gucken. Warte mal, gleich kriegen. Shit, ich muss weg hier. Bleib mal liegen. Den erstmal weg jetzt. Däumchen. Kannst auf mich zählen. Okay. Ja, jetzt haben wir ihn. Da war doch irgendwo so Munitionskisten, oder? Ja, hinten rein, hinten rein. Zusätzliche Feindkontakte. Ah, da. Da is es jo. Aber in Chat einschalten, sonst seh ich jo nix. So. Jetzt. Daumen machen. Jetzt kommt er von rechts. Wo is er denn? Wo sind sie denn? Hier sind sie. Jetzt kommt er erst. Die kommen von der Seite! Da kannst du nicht bleiben! Das is schon saustark, das Set. Oh. Nur treffen muss ich was. Das muss man erstmal. Ja, jetzt haben wir einen. Gut, den haben wir schon mal. Sie kommen vom Weg ab. Wir haben's geschafft. Erstmal sammeln. Noch mehr Kämpfe. So. Mal einsammeln gehen. Moment. Oh, kommt dann gleich die District Union, da müssen wir rein. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Hast du den ersten schon durch, oder? Bitte? Hast du den ersten schon durch? Den anderen Charakter hab ich schon durch, ja. Ach so. Mit dem jetzt noch nicht. Da muss man da mal gucken. Erstmal leer machen hier. Ja, voll. Ich weiß nicht, wie lange wir noch durchhalten. Wir brauchen Ich weiß auch nicht, wie lange das ich noch durchhalt. So, was? Mal gucken, ja. Oh, ich bin bald wach, ey. Ah. Boah. Ah. 17. So. Mal runtergehen. Da ist das Ding. Ah ja. Und Tempo brauchen wir nicht. Suchst du irgendwas nicht, gell? Ui, neues Gear-Set. Was ist das? Zwidakoba. Takoba. Jetzt so indianisch, ne? Zwidakoba, das ist indianisch-bayerisch. Der ist zwider. Zwiado Bomka. Wahnsinn. Was haben wir denn da überhaupt? Magazingröße, Gewehrschaden, Waffenhandling. Oh, Magazingröße, das ist klasse. Kann man den jetzt da einbauen? Nö. Ja, mal verschrotten. So. Mal gucken alles. Wo war das? Jetzt ist er weg. Hab ihn gelöscht. Wurscht. Ah, Moment. Rissgrenze, ist ein neues Ding. Verbündeter Nachschubkonvoi in der Nähe. So. Spinni, wo müssen wir überhaupt hin? Distrikt Union. Nächstes. Ach so, da. Ah, ich seh den Wald vor lauter Baam nicht. Ja, mal gucken. Schrott viel. Nee. Wo bist denn du überhaupt? Kommen wir gleich. Moment noch. Wir müssen jetzt das Set anziehen, wo wir ein bissel Rüstung regenerieren. Das war cool. So, jetzt gucken wir mal. Da ist er. So. Dann hauen wir drauf auf die Kacke. Ja, muss ich mal, ja. Nachladen. So. So, gut. Wo sind sie denn? Ja, da sind sie ja. Gehen Sie rein und finden Sie sie. Jeden Einzelnen. Scheiße. Ah, da war noch irgendwo einer. Wo ist der? Wo ist er denn? Jetzt. Hinten. Haben wir den genau durch den Schlitz getroffen. Da ist er. Also, jetzt ist er weg. Raus. Ein paar Bohnerl sammeln da. Ein paar Bohnerl. Oh, das Schmeißgerät hab ich. Na, servus, grüß euch. Da, jetzt auch. Geh mit. Alle weg. Oh, die kommen noch. So. Ah, ja, die stehen schon hinten. tun lassen. Das war's. Munition holen. Ja. Und da doch abgefangen. Karl. Ah, da kommt er wieder. Hab 'ne Sonderlieferung. Ich baue jetzt das Geschütz auf. So, jetzt haben die auch weg. Tja. So, ja, so geht's doch. So, zwei alte Säcke räumen auf, oder? Können wir einen Film drehen. Ja. Von welchem Chat? Was? Von welchem Chat? Na. Nee. Ja, oh, zuschauen schon, aber schreiben tut keiner. Ja, ja. Es ist um die Zeit immer ganz schlecht. Ja. Das ist ganz klar. Da hinten ist er. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ein Dicker, da schau. So. Jetzt komm ich. Lass mich nur kommen. Noch ein Dicker. Ja, ja, die beide gleich weg. Einen hab ich. Zwei noch mal hoch. Geht gut. So, geht gut, ne? Heute. Weit. So. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. Geh mal schalten. Ja, schalte mal. Auch Munition holen. Gut. Aufmachen. Einsammeln. Ja. Ich verzichte mal drauf. Ich hab so viel Kram, das ist unglaublich. Ja, mir geht's grad um die neuen Set-Teile. Die heb ich mal auf. Sollt ich was kriegen, was Gescheites. Zum Geier! Ist da jemand? Mir ein paar Erbsen. Ja, gut. Ich bin das weiße Nid. Und nu? Gammelt er wieder auf der Bank rum hier, oder? Ja. Ah, Bild ist weg. Boah, Scharfschütze, wo ist der? Mal gucken. Nicht sehen. So, und der ist weg. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Oh, hat mir der auf'n Sack. Sollte ich mich mal heilen vielleicht. Okay. Tja. Plündern am Plunder. Ja, Plunder, ja. So, der Bauarbeiter ist weg. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Ja, falsch. Da war aber doch was noch. Ja. Ja, da war's. Eine Polizeiversion. Den Schmarrn da schnell einheizen. Ah, da haben wir's. Kopfschussschaden, Fertigkeitstempo, Magazingröße, Gewehrschaden, Waffenhandling. Ja, wenn die Wolke ist gut, dann ist sie gut. Glaub ich auch. Was ist gut? Polizeiversion, die hab ich auch. Also. Ich spiel momentan nur LMG. Ah. Ich müsst ein bissel genauer machen, das Ding ruckelt so. Da geht da vorn der Aufsatz ab, das ist das Blöde bei dem Ding. Ja, musst du Waffenhandling machen. Dann ist sie, glaub ich. Ja. Optimal. Was ist das für eine? Sleipnir. Ach so. Waffenhandling, ja, awwer des reißt net viel aus, glaab ich. Oh, nee. Mal gucken kurz. Einzige Nachteil bei der Waffe, die braucht fast 5 Sekunden zum Nachladen. Des musst gut timen, dass du do richtig hinkommst. Ja, die hab ich jetzt hier nicht drin. Hab ich noch einen anderen. Mal gucken. So. Stehe hier und warte. Ja, Moment. Nur net reißen. Wo is denn jetzt hin hier? Oh, wieder. Oh, mein Tank is leer. Okay. Ja. So. Oh, warte. Ich muss mein Dings schnell aufladen hier. So. E bissel Husten. So. Jetzt müssen wir schnell gucken dort. Wart, Sekunde. Haben wir wieder fünf Dinger. Ah, gut, geht net. Ja, dann net. Spielsound, hab ich den überhaupt? Bitte? Ah, ich hab so Probleme gehabt mit dem Spielsound irgendwie. Den Sound hab ich ausgemacht bei mir. Na ja, schon, aber Division Sound, schauen wir mal. Ja, net schlecht aus, müsste eigentlich gehen. Schauen wir erst e halbe Stund später. Ah. Oh. Wo sitzen wir jetzt da am besten hin, da? Was? Oh, das bist du. Wo ist denn der? Der haut mir voll einen aufs Dach. Nein. Achtung, links kommen wir hier raus. Abtrünniger. Noch da, mein Schatz? Hallo? Scheiße. Macht euch alle bereit. Die Lage ist jetzt ernst. Oh, Abtrünnige. Oha. Das find ich net gut. So, ich muss da runter. Hallo? Geh runter. Wo sind wir da? Dann muss ich mal schnell zurück. Abtrünnige. Sehr gut. Jetzt wird's lustig. Hast Scorpion mit? Weiß ich nicht. Mal gucken. Ich hab's eh dabei, wenn's is. Sofort gucken, Moment. Hier noch aufsammeln nehmen. Ein Geschütz. Ja. Die oben, wa? Nee, unten. Da stehen sie. Feindlichen Wiederhersteller-Drohnenstock entdeckt. Ah, ich sehe das. Okay. So, mal gucken. Feindliches Artilleriegeschütz entdeckt. Schwere Verwundung entdeckt. Instant im Arsch. Ey, muss hier weg da. Agent außer Gefecht. Einen hab ich gleich, glaub ich. Lebensfunktionen kritisch. Wollen nirgends in Deckung gehen, ne? Nee. Feindliche Reparaturdrohne entdeckt. Den anderen jetzt nicht. Schon wieder kaputt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Boah. Letzter Versuch. Oh, wenn zwei auf einmal, ist kacke. Ich hol mir den Agent. Und das bleibt hier hinten hängen, das ist besser. Schwere Verwundung entdeckt. Dass die Fertigkeiten machen, das gleich. Gleich haben wir einen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, klar. Agent am Boden. Gib mir nochmal. So, ich hab jetzt wohl. Ja, den mach ich, ich hab's eh schon runtergeschossen. Aber ich bin einfach zu wenig. Feindliche Reparaturdrohne entdeckt. Jetzt kriegst du ihn runter vielleicht einen. Nicht kaputt. Warte mal, ich muss das mal aufschmeißen. Ja, der Reparaturdrohne, der sagt, da bringst du ihn gar nicht mehr runter. Einer. Einen haben wir jetzt. Den kriegen wir auch gleich. Nicht sterben, Peter, sonst kann mich keiner mehr aufheben. Ja. Jetzt. Ja. Ja. Abtrünniger Agent eliminiert. Das ist gut. Das war ein scheiß Eck gewesen jetzt da. War aber auch ein blödes Eck. Ja, richtig. Fressen. Is jetzt hier noch keen Unterschied zum annern. Wo bist du? Eingeschlafen. Dabei geh ich schnell mal wohin. Komm gleich wieder. So. I'll be back. So. Gut. Ich trink en Kaffee. So. Einer, gut. Ist niemand? Ich glaub, wir rennen in die falsche Richtung. Falsche Richtung, klar. War klar. Genau, wir waren also, ja, ich wollt das nur noch einsammeln, ne? Ja. Gibt's nix zu sammeln. Doch, is was gelegen. Doch. Is was gelegen, ja. Oh, das is a blödes Eck. Ja. Ja, das geht aber. Na ja. Wo sind sie denn? Eins, zwei, drei. Okay. Nicht ganz so schlimm wie legendär. Du kleiner Scheißer, du. Also mir kippt immer das Bild weg, das geht mir was auf den Sack. Mensch, ich kann mich nicht decken hier. Oh. Lebensfunktionen kritisch. Oh, der ist weg. Oh, ich hab kein Dings mehr, kein Leben. Kein Medipack. Muss noch mal zurück. Notfalls. Geht auch ohne. Hoffentlich. Wir sind da hinten erwischt. Diesel, was geht da unten vor? Ja, hast du. Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Flachwichser ist ganz flach. So. Eingesammelt. Was haben wir da? Rucksack des Stürmers. Rucksack des Stürmers. Sehr schön. Braucht keiner. Zumindest. Nee. Das neue Zeug kommt auch nicht, oder? Ich hab schon was. Aber Ja, muss ja Farming-Runde laufen. Heute Mittag. Ich hab halt, glaub ich, ein Ding hab ich Was haben wir da? Gekriegt. Statuseffekt Stürmer. Lenkmo. Nö, du. Ich hab auch schon neue Waffen gekriegt. Ja. Schrotflinte, eine. Exo? Nee, nee, Exo nicht, normale. Ach so. So eine neue. Ja, die taugt nix, die neue Exo, hat. Oh. Ja, der Sano hat das gemeint. Mal gucken. Was für den einen scheiße, kann für den anderen gut sein. So, hier ist, glaub ich, nichts. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Scheiße. Filter versagen. Kann ich jetzt da nicht drücken? Jetzt so. Muss warten, ne? Glaub ich. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Nein. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Hört zu. Gut. Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Also steht auf und kämpft. Versteht ihr? Steht auf und kämpft. Ach, da ist eh schon der Schluss. Schluss. Noch ein bisschen gut, aber gut. So. Jo. Mal gucken, ja. So. Ach. Ach, Karin ist jetzt irgendwann später. Da ist er. Da hinten, wo ist denn da wer? Guck, guck, wo seid ihr? Ah, da. Haben wir die Roten da hinten? Schnappen wir den. Dicker hinten. Dicker. Ja. Einmal. Einmal. So. Damage, Damage, Damage. Dann muss ich mal kurz nachladen und dann kriegen wir auch noch. Ja. Der Mann. So, Kopfgeld kommt jetzt. Nächstes ist ein Kopfgeld. Ah. Das Set, was ich da anhab, das macht tatsächlich 1,6 Millionen Schaden pro Kugel, wenn alles aufgeladen ist. Also enorm scheiße viel. Um die Vorräte und Ausrüstung zu sichern, die diese Hunde Ich möcht schon fast behaupten, Meta. Bescheid. Die Theatersiedlung wird jetzt ruhiger schlafen können. Kriegst zwar net oft zamm, dass das auch, aber wenn's so dicker kommt, das stackt so arg nach oben. Ja, überhaupt keine Chance. Mit einem Magazin bring ich so einen locker runter. Und das haut mit dem Sturmgewehr net hin. Zumindest hab ich noch keins gefunden, das wo das packen würd. So. Nee, falsche Richtung, oder? Jetzt haben wir Kopfgeld. Kopfgeld. Ja, kommen drei Kopfgelder. Ich hab irgendeine Kiste gekriegt, warte mal. Eine Exo-Kiste. Hm? Grausame Anordnung, ja, die braucht ja wieder jeder. Oh Gott. Ja. Scheiße. Lol. Moment. Da ist so ein Teilchen. Waffenschaden. Scheiße. Was soll ich machen? Reichsgrenze. Ich hab wieder was Neues. Reichsgrenze heißt es. Weißwedelholster. Ah, Weißwedelholster. So, was? Kopfgeld? Kopfgeld kommt jetzt. Machen wir das. Da hinten. Ah ja, da hinten. Scheiße. Sollen wir hinlaufen? Ja, oder hier beim grünen Stadion rein. Wo? Rechts unten. Geht es? Na, da kommst du. Mal gucken. Nee, geht nicht. Nee, komm mal nicht hin. Kannst eigentlich nur noch am Anfang hinspringen oder. Oder hier von der Dark Zone Tür. Nee, das mach ich jetzt net. Dark Zone Tür? Ja. Ich geh zu dem, ja, nee, zu musst dem Konvoi. Kannst ja wieder raus, musst du nicht in die Dark Zone rein. Ich weiß. Ich gucke mal eben. Moment. So. Ich lauf. Verbündeter Nachschubkonvoi erkannt. So. Oh, da steht einer dumm rum. Ja, das macht nichts. Lass mal laufen. Ich komm jetzt. Hochspringen, ja. Geht denn das nicht hier? Weil ich bestätigen muss. Ja, da zieht's mir mit. Ich will nicht. Oh, muss noch mal joinen. Joinst noch mit zu mir. Ja. Oder? Kopfgeld. Eine Bedrohung. Super. Jo, nochmal. Sie sind jetzt Gruppenleiter. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Oh, bist wieder raus. Weiß ich nicht. Irgendwas komisch hier. Die wieder rausgehauen. Ja. Der ist doch hier rausgekommen. Checkpoint verlassen, okay. Ich hab ja falsch markiert, ich muss ja da hin. Oh, Candy Bar, cool. So, jetzt komm ich rein. Ups. Ups. So. Der hier. Haben wir doch schon. Genannter. da hinten sind auch noch welche. Ja, links auch. Ach, das ist so ein Scheiß da. Warte mal, da kommt einer von hinten. Verdammte Scheiße! Wo ist denn der hingefahren? Bei der Techniker erst. Na, du kleines Technikschwein. Sitzt du da und schaust dumm. Zieh mal raus da. So. Ja. Wo ist er denn? Komm schon. Ah, Schrauze war gut. Mal eben wieder zurück. Ach, das war so Dingens. Das ist ja so. Wo steht denn die Laterne? Da hinten. Das ist unsere Stadt und niemand wird sie uns wegnehmen. Verbündete Kämpfer in der Nähe. Bin gespannt, wenn man irgend sowas im Meistermodus spielt. Ja, weiß ich noch nicht. Gibt's ja einen neuen, ne? Gibt's einen neuen, aber das haben sie noch nicht reingebracht wohl. Schwäche hat keinen Platz in dieser Stadt. Also werde stark und komm zum Clan. Ah, da hinten. Die Division raubt euch eure Entscheidungsgewalt. Sie wollen die Macht an sich reißen. Diesen Mist haben wir schon einmal geduldet. Die Hyenas werden das nicht wieder Ja, Propaganda machst du noch. Einen Schlüssel hätte ich da auch. Aha. Schlüssel entdeckt. Wir sind allesamt Tiere. Wir jagen einander und tun, was wir tun müssen, um zu überleben. Schwäche hat keinen Platz in dieser Stadt. Also werdet stark und kommt zum Clan. Vorgang fortgesetzt. So, der ist auch weg. Da kommen die alle raus. Schau, schau, schau. Steht da geschissen. Von da aus treff ich gar keinen. Oh. Zu weit weg. Wo, nein, die ist weg. Noch irgendwo einer? Nee. Muss noch mit drücken. Schlüssel rein. Oder drücken. Passt. So. Auf zum nächsten. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Uiuiui. Da blinkt's. Ah, das sind 2, 3, 4, 10. Ach, da. Dabei. Jetzt hat er mich umgehauen. Alter, was? Braucht Liebe! Ja. Oh. Der war da. Da hinten ist noch einer. Ganz hinten auch. Ach, kommt da raus. So, waren wir zu schnell, oder? Also, nee. Also. Aha. Ich komme hier nicht rein. Ja. Ah, ich bin weg. Wo sind die? Hinter, links. Ah, da. Da. Ziel gesichtet, Sheriff. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent kampfunfähig. Korrekt. Echo, folgen Sie den Brotkrumen. So. Verdien ich Kopfgeld jetzt? Wir säubern die Straßen. Eine Arschgeige nach der anderen. Gut gemacht, Sheriff. Da ist noch einer. Schwere Verwundung entdeckt. Oh. Ein Agent braucht Unterstützung. Sag doch, da war noch einer. Agent außer Gefecht. Kommen se überall noch her. Scheiße. Agent verstorben. Naja, Kopfgeld haben wir. Hier, Gott sei Dank. So ein Scheiß. Abhauen. Ah, wir hauen ab hier. Warte mal, ich komm gleich wieder. Jo. Jetzt mal hier raus. So. Ach so. Also is jetzt schon zählt, oder? Hat er gezählt, ja. Muss erstmal ein paar Schrott wieder. Oh, da hinten, Kontrollpunkt. Kontrollpunkt wieder, ja. Man kann jetzt noch keinen Unterschied feststellen zu dem anderen Manhunt-Zeug. Nee. Es ist nur anders betitelt. Er sagt was anderes. Ja, genau. Oh, was ist das? Maske des Pfadfinders. Und? Hoppa. Eine. Ei, ei, ei. So, losrennen. Was geht denn da mit dem Zeug? Gewehrschaden, Scharfschützen, Gewehrschaden, Kopfschussschaden, Waffenhandling. Der Treffer mit Gewehr oder Scharfschützengewehr gewährt einen Stapel entsprechend der Magazingröße. Okay. Hat jetzt irgendwie 2 % Waffenhandling, 4 % Waffenschaden, naja. Perfekt verschanzt. Kopfschüsse aus der Deckung 30 % ihrer Rüstung. Das ist vielleicht nicht falsch. Das ist gut. Das kann man einbauen. Der gefällt mir. Hab hier noch eine Hinrichtung, die muss ich noch mal machen vorher. Kommen wir nicht durch. Bibliothek. Oh. Da. Kommen wir nicht durch sonst. Wo? Durch? Hä? Wie? Da oben? Ja, ich hab hier eine Hinrichtung, da müssen wir erstmal die fertig machen. Sonst. Ach so, du bist ja schon wieder. Bin schon wieder vorne. Mann, du bist ja so schnell. Ja. Boah. Bei mir wackelt's. Wo bin ich denn jetzt wieder neigesprungen? Ja. Boah, voll. Ducken, ducken. Ah. Hätt ich da mit dem LMG nicht durchs Auto durchschießen können, das wär wieder lustig. Ich denk, wenn's nicht echt was, das reißt alles nieder. Ja. So, das ist einer weg. Oh, da ist auch noch was. Sich nähernde Feinde. Nee, ist weg. Wo kommen sie denn? Ach, oh. Das ist wieder so eine Bande da, was ist denn das wieder? Weiß ich nicht. Ja. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Ja, ich komm nicht hinter, wenn mich der umhaut und. Dann wird man da. Mal kurz gucken. Ah, er humpelt noch. Ich seh keinen. Dann reden wir mit denen, dann haben wir's. Aha, schon. Gut, alles klar. Dubidu. Bling. So, jetzt mal hier Ruhe. Capitol Kings. Das is ja ewig weit. Oh Mann. Ja, ziemlicher Weg. Gehen wir dann mal hin. Ja. Toni? Nee. Also ich bin auf der anderen Seite. Gucken. Komme nicht ran. Egal. Nee, Geschütz wollte ich hochziehen, aber. Oh. Scheiße. Bist du am Arsch oder was? Ich starte noch mal. Seh dich auch nicht, weiß nicht, wo du bist jetzt. Ja, Richtung dem Kopfgeld renn ich. Nee. Ich renn in die falsche Richtung, Mann, bin ich blöd. Moment, ich spring zu dir. Nein, das geht nicht. Kontrollpunkt müssen wir. Ja, da noch mal neu starten. Scheiße, ich denk mir schon, da stimmt was nicht. Ich bin in die falsche Richtung gelaufen. Oh Mann. Kann man da nicht hinspringen oder so? Kannst erst mal zu mir springen. Bist du wieder da? Nein, ich kann zu dir nicht springen, weil du liegst ja. Ach so. Ich muss laufen, das hilft nichts. Ah. Also warte mal, ich starte noch mal neu. Ich brauch Rollerblader. Moment. Das war dann mal was. Mit die Rollerblader durch Division. Verbündete Kämpfer entdeckt. Blader, Blader, wie geht's denn so? Also steht nochmal Gruppen. So, jetzt. Kurz nochmal Bullets einlegen. So, servus. So. Oder? Da ist einer. So, da war einer. Ja. Und da liegt ein Haufen Zeug rum, hey. Na ja, genau jetzt. Hä? Ist das nicht ganz dicht da? Territoriumkontrolle ist das. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Da ist er. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Noch einer irgendwo, ja. Diese hohle Gasse muss er kommen. Schlüssel entdeckt. Ja. Wo is er denn jetzt? Ey, halt, steh du so. So. Jetzt haben wir Schlüssel. Gut. Deckel zu, Deckel auf. So. Ja. Mein Rucksack ist kaputt, der ist ständig voll, verdammt. Das hat sich immer noch nicht geändert. Ich brauch einen Rucksack, der mindestens 600 Plätze hat. Und nicht nur 150. Das ist viel zu wenig. Ich glaub, das wär wurscht. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Aber wie weit is denn das noch, Alter? Gibt's ja nicht. Wir rennen da schon a Stund. Wenn's uns umhaut, dann kann ma wieder die ganze Streck nochmal rennen. Was ist denn das überhaupt für ein Kontrollpunkt da? Ach, das. Hä? Hey? Kenn ich den? Ah ja. Mal gucken. Da, da. Viel Deckung für den Scheiß da. Und versuchen. Da aus. Verstärkung trifft ein. Angenagelt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. So, da haben wir noch zwei oder drei. Ziel ist in Deckung. Das ist so eine Bauarbeiter wieder. Ja, ja, so ist es. Sich nähernde Feinde erkannt. Wo denn? Wo sind die jetzt? Eh keine Feinde. Hm? Munition leer. Ganz hinten mit mir. Hoch. Es gibt keine Deckung. Schon gesehen. Die kommen von der Seite. Wir werden abgeschnitten. ich keinen übersehen hab? Vielleicht. Da nicht, da nicht. Da links, genau. Hier raus. Gleich wieder. Du brauchst Deckung? Wir werden flankiert! Nicht erwischen lassen! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Hab dich im Blick! Wo ist er denn? Hier hinten. Sofortige medizinische Hilfe. Der hat mich weggebombt. Agent am Boden. Keine Munition. Bin begeistert. Im Haus hinter dir muss ja was sein. Okay, fertig. Sie sind sehr gut darin, Anweisungen zu befolgen. Da ist hinten noch was. Sind Sie bereit, den Pfad zu verlassen? Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ah, kommen noch welche. Da kommt nix mehr da. Ja, hinten noch ein blauer. Den erwisch ich net, da, den Teufel. Das war's dabei, Mann. Verbündeter Kontrollpunkt entdeckt. Oh, da ist noch einer. Kettensägen-Fuzzi. Wo kommt denn der her? Das ist doch keiner. Ja, jetzt nimmer. Mist! Nicht jetzt! So, jetzt muss ich sowieso in die Arbeit. Bist du raus, ja? Ja. Gut. Hilft net, is schon wieder so spät. Jo, alles klar, dann alles Gute, bis bald wieder. Zum nächsten Mal, ja. Jo. So, alles zerlegen noch. Okay. Ja, die Arbeit ruft, das regt mich auf. Ah, is so, irgendwas muss man machen. Na ja. Das schaut eigentlich gut aus, das Ding. Ah, Dienstleisterhandschuhe. Okay, ist egal. Mal sehen, vielleicht können wir morgen weitermachen. Ja, ja. Ich weiß noch nicht, ob ich wach bin, aber kann sein. Wenn's da bist, bist da. Gut. Ja, ich sag mal, Ich sag mal fertig sozusagen, ne? Jo, genau. Jo. Alles klar, bis dann. Jo, ciao, ciao. So. Bis dann. Jo. So. Do.